Warum stehen diese Geschichten im Stammbaum von Jesus drin? Weil hier eben die Gnade Gottes deutlich wird. Die Gnade Gottes ist nicht da für Menschen, die es im Griff haben, sondern für Menschen, die durch Zerbruch gegangen sind. Stehen diese Geschichten jetzt dort in der Bibel, weil das keine Sünde ist, was dort geschehen ist? Nein, natürlich, das ist falsch. Wahrheit gilt. Diese Geschichten stehen in der Bibel, um uns zu zeigen, dass seine Gnade größer ist als unser Versagen. Und dass sein Segen fließt, wenn wir uns an seine Normen halten, aber auch wenn wir daran zerbrochen sind und einen Neuanfang gehen mit Jesus. Amen. Yes.